Ja, pass auf. Ernteprodukt verfüttern. Hammer einfach nur. Das geht schon. Ja, wo is denn die Jenny? Glückwunsch, Level 5 für die Uschi. Der is so. Jetzt tu ich allerdings meine Game Room alle dumm, gell? In den Kühlschrank. Und die tu ich dann bei der Carla wieder rein, gell? Die braucht die. Weg das. Ja, wo steht denn sie rum, ha? Magst du was essen? Arme Ritter. Was ist denn ein armer Ritter? Weiß keine Sau, gell? Und die Uschi schreibt wie blöd, seht das? Die mag gar nicht mehr aufhören. Oh Gott, Telefon. Wahrscheinlich bei Mikey, oder? Weg das. Was für eine Frage. Ordentlich einheizen. Na, danke. Wobei, jetzt geh ich erstmal schiffen und dann werde ich Bericht erstatten. Snorks. Ja, was hat er denn? Und in einer Stunde muss der Hubertus in die Arbeit. Ja gut. Ja, wo ist denn der? Ach so, der ist in der Schule. Ja gut, es ist am Montag. Natürlich. Harndrang. Ach so, sind eh schon am Weg. Ja gut. Was, wer kotzt? Oder täusch ich mich? Auf jeden Fall in 2 Tagen. Alter, der Willi. Der wird dann zum Senior. Und die Gretel in 3 Tagen. Ja, was treibt denn der da, ha? Kotzt du mir in den Garten, ha? Weiter bloß da mal wieder. Beschnüffeln. Kann ich den Typen nicht treten, ha? Bleib mal lieber. Und der Hubertus hat gesehen, wie ein Tier sich übergeben hat. Auf jeden Fall spannend. Edgardo hat 150 verdient. Zudem ist der Edgardo aufgestiegen. Jetzt ist der Edgardo Rettungssanitäter. Wow. Und das als Blechschädel. Wo ist er denn? Ja, lass die heimfahren schon. Ja, das ist eine faule Sau. Leben retten lesen. Oh Gott. Die perfekte Lektüre für einen Korl, gell? Alter. Der braucht ein bissel Blut. Wo fehlt ihm? Er schaut ein bissel rostig aus, gell? Oh, er lacht hinterhältig. Was hat mei Pferdl? Die Rennfähigkeit erworben. Der hat do Waffen. Ich werd narrisch. Jetzt reit doch mei Garten schön. Ja, bin ich blöd. Ich glaub, bei Gelegenheit muss ich dich halt um das Pferdl kümmern. Sonst treibt er das durch. Wow, schön. Es lauft amok. Ja, sag mal, was tut denn der Mikey? Wie schaut's denn eigentlich aus mit Berichterstatten? Das hat er noch net gemacht. Was, die Dorothy DeMaio, ein Paparazzi. Und es schreit Arbeit. Für den Korl. Ja, sag mal. Ach so, der hat schon gegessen. Ich hab mich schon gewundert. Allerdings steht Arbeit da. Ja, was hat er jetzt? Er heult. Ein Androide, der heult, ha? Eine Blamage. Ja, so, weil der Fernseher kaputt ist. Allerdings kann sich der Gado mal um den Gast kümmern, gell? Das kann der auch machen. Wo ist denn jetzt der Mikey? Ja, weiter, Alter. Wir müssen Bericht erstatten. Hey, jetzt hat er sich fein gemacht, schön für die Ödi. Hiba Nerd. Weebs. Fulalibs. Etwas Berufserfahrung, 500 Simoleons und die Umwelt retten Stimmung. Besser als gar nix. Drinks holen. Was tut der? Ja, besäuft er sich. Hey. Die Tamara Donald. Oh, schön, wie die daherkommt. Jetzt hat sie sich in den billigen Fummel geworfen und geht essen. So einfach geht das. Die Jolande. Wow. Haben sie aus dem Altersheim rausgelassen, ha? Und der Karl ist gleich nebenan. Bei der Geisterjagd. Die Molly French hat er getroffen. Na gut. Wenn's meint. Die Sandy. Ja, wo ist denn der Karl? Ah, da ist er. Und am besten erfangt fünf Gespenster, gell? Das unberechenbare Gefährt. Oh. Ein neuer Job für uns. Ja, die ist ja müd. Er darf keine Müdigkeit aufweisen. Wir müssen noch ein paar Gespenster fangen. Geht das? Drei Stück hätten wir noch. Dann hätten wir fünf und könnten die abliefern. Das wär ideal. Er muss grad mal ein bissel schneller sein, gell? Unbegrenzt arbeiten. Wow. Jetzt hat er drei. Und der Mikey hat sich mit einem Vampir angefreundet. Hey, und der Karl ist befördert worden. Jetzt ist er ein Gruselaufspürer. Geh weiter, Karl. Das dauert mir zu lang. Wobei, als Senior ist er nimmer der Schnellste, gell? Muss man dazu sagen. Jawohl, das war Nummer 4. Oh, ein altes Gespenst war das. Aber es ist freundlich. Immerhin. Und jetzt rennt er da außen rundum, gell? Eins haben wir noch. Level 8 der Geisterjäger-Karriere erreichen. Welchen Level haben wir? Weiß keiner, gell? Ja gut, das weiß man nicht. Weiß keine Sau. Scheißegal. Auf jeden Fall fangen wir jetzt das fünfte Gespenst. Weg das. Das heißt, wir haben jetzt die fünf Gespenster zusammen und können die abliefern. Das machen wir gleich. Weil wir grad unterwegs sind. Ja, wo ist denn der Mikey? Der fährt heim. Hey, sag mal. Der geht wieder. Ja, bloß auf damit. Der kann genauso gut, pass auf. Chatten. Mit dem Buster. So mal, die Pferdl schlaft im Steh schön. Ja, sag mal, wenn das aufs Klo muss. Durstig. Ja, wie mach ich das? Etwas Wasser. Ja, wart einmal. Ich befürchte, ich muss da ein bissel was kaufen, ha? Für die Pferdl. Ja, pass mal auf. Und zwar für Pferde. Ein viereckiger Heuballen. Ja, brauch ich den? Ja, fressen die das, oder? Für was ist das gut? Wildwassertrog, jawohl. Und den tun wir halt, wart einmal. Den tun wir da her, seht ihr das? Da stört ihn keiner. Ungefähr, Moment. Wenn's geht, mittig, ha? Da her. Weg das. Und dann hätten wir noch. Ah, solche Dinger, gell? Zum Drüberspringen. Hey, eine Westernbox. Schau dir das an. Und gar nicht mal so teuer, gell? Aber dafür muss ich mir erst einmal was ausdenken. Die Box Western von gestern. Wobei, die ist schöner. Wow. Kann man uns bei Gelegenheit vielleicht da herbasteln. Die Western-Pferdestange. Gestapelte Heuballen. Ja, gut. Das werde ma auf jeden Fall später noch e bissje anpassen, gell? Ledna! Meska! Meshaloo! Lurp! Ja, was soll das Wasser sein, hä? Was ist das für eine Brühe? Whipna chaba dog! Ja, pass mal auf, wir könnten einmal die Rechnung zahlen. Nicht, dass sie uns eine Ermahnung schicken. Was hat denn das für welche? Und der Karl hat für die Gespenster 1171 Simoleons verdient. Respekt, sag ich. Die Sunny. Clerk! Scavenese. Oh. Bluff. Blah. Kadazi. Minafka. Chobi Andu. Blah. In China um die Wette rätseln. Kannst du vergessen. Nach China fahr ich nimmer. Aus Teich trinken. Tut mir leid. Ein Teich hab ich nicht. Aber wir könnten mal das Pferdl füttern. Oder e bissje Zuneigung mache. Ich glaab, das tät ich schon. Da mal e bissje bürschten, ha? Ich glaab, als nächstes kann ma wirklich das da draußen ausbauen, ha? Dann ma vielleicht für das Pferdl da was herbauen. Das war eine gute Idee. Und diesen Krempel da müssen wir auch mal irgendwo unterbringen. Ja, so mal. Hör auf zum Saufen. Ja, jetzt kommt der Karl daher, siehst das? Dreckert und mied von der Arbeit. Und er muss dann dringend ins Bett gehen. So, Mann, ich hau's unter den Tisch rein. Ach so, die schlafen alle. Außer die Jenny, die macht Lärm. Ja, bloß auf damit. Ich kann stattdessen nochmal essen gehen. Und zwar haben wir noch einen Kuchen im Angebot. Vom letzten Geburtstag. Wer mault da rum? Oh Gott, schön. Jetzt tobt sie aus. Ja gut, da kann sie rumgaloppieren, gell? Das stört ja keinen. Ja, warte mal. Wir könnten eigentlich diesen Krempel da weg da, oder? Der braucht kein Schwein mehr. Weg das. Ein bisschen mehr Platz. Und wir müssen sowieso bei Gelegenheit diese Eingangshalle da ein bisschen anpassen. Das Regal steht irgendwie in der Gegend rum, gell? Und passt gar nicht rein. Und die Carla kann dann eigentlich mal wieder schreiben, oder? Eine Massage vom Butler. Ja, warte mal. Wo ist denn der Butler? Ach, der schläft schon wieder. Sie dut weiterschreiben. Damit Kohle einerkommt. So, Baby. Geh du mol in die Arbeit. So, morje kriegst die Kündigung. Nickerchen machen. Ja, wart emol, Karl. Du hast da ein Bett. Ich sag bloß net, er legt sich nimmer zur Uschi ins Bett eini. Anregende Peeling-Dusche, selbstreinigend machen. Festhängender Sim gefunden. Was ein Clown. Die Peeling-Dusche. Is das die da? Selbstreinigend. Er flucht. Ja gut, er legt sich nimmer ins Bett eini, wenn die anner drin liegt. Das heißt, er legt sich einfach auf die Couch. Oh, Anschiss für die Jenny. Und ich glaub, wir sollten bei Gelegenheit mal wieder eine Pause einlegen, gell? Haben wir schon einiges an Chaos erlebt. Und ich glaub, das tun wir jetzt halt, oder? Die Gelegenheit ist günstig. Und ich glaub, in der nächsten Aufnahme werden dann meine Katzen alt, dann seht ihr das. Der Willi hat grad noch einen Tag. Und die Gretel 2 Tag. Beim Vettel dauert's ein bissel. Ja gut, ich würd sagen, wir hauen eine Pause rein. Und zwar genau an der Stelle. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.